Hallihallo und herzlich willkommen da zurück bei Banished. Mein Name ist Trollenkönig und schauen wir doch mal, was der Vendor so dabei hat. Für das kann ich da drauf. Oh, er hat Schöfli mitgebracht. Haben wir denn schon Schöfli? Ja, wir haben ganze Haufen Schöfli. Das heisst, von dem brauche ich eigentlich nicht, aber ich muss traden. Es geht leider nicht anders. Ich muss traden, weil sonst überflutet wir unser eigenes Lager mit der Zeit. Und einfach mal schauen, was nimmt er denn? Wolle würde ihr nehmen. Also wie weit kommen wir mit der Wolle? Wenn wir jetzt da sagen, wir geben mal 330 Wolle, kommen wir auf 1600. Das ist natürlich nicht gerade sehr viel. Was können wir ihm denn sonst noch anbieten? Wir könnten dem, da kommen wir eben auch nicht so weit. Komm, wir dem Leder geben. Vielleicht noch 300 oder so. Dann mal schauen, wie er hat 6 Schafe dabei. 4, 5. Okay, wir haben eigentlich schon zu viel. Das heisst, geben wir nicht ganz so viel Wolle. We are overpaying by 50 units. Das heisst 10 weniger und wir sollten jetzt haben. Trade. Da. So, ja, wieder mal das Haar im Mund gehabt, ich hasse das. So. Also, wir haben uns Schöfli gekauft und wir haben sogar noch ein Schweinchen auf der hohen Kante. Und wir warten eigentlich immer noch, dass da unsere Pasture fertiggestellt wird. Ja, es sterben nach wie vor immer wieder Leute, das ist absolut in Ordnung so. Also eigentlich nicht, aber es ist halt natürlich. Das ist einfach, da kann man nicht ändern. Es ist, wie es ist. So, also ich sehe, da hat es so Logs. Wieso kommen die nicht hier runter? Wieso kann man die nicht da verwenden zum Bauen oder so? Wieso geht das nicht? Wieso machen die nicht vorwärts, die Leute? Ich weiß es nicht. Aber ich frage mich ernsthaft. Vielleicht darf ich da noch ein bisschen tun. Ein Log. Wooden House. Nein. Aber ein Log Cat. Nein, auch nicht. Aber so etwas würde funktionieren. Ja, das würde funktionieren. Aber das machen wir nicht. Weil ich bin von dieser Idee abgekommen, solche Häuser zu bauen, weil dort einfach immer die zieht, wie wir es da sehen. Sind einfach immer leer. Mehr oder weniger, meistens. In den meisten Fällen. Sagen wir so zu 50%, zu 40%. Okay, zu 30%. Der ist immer noch da, der arme Kerl. Der kann mal abhauen. Also eigentlich fehlt uns nichts. Ja, bauen wir fertig. Was man könnte machen, ist zu sagen, schaut da. Machen doch mal Häusli. Schöne, schöne Häusli. Mal nachrechnen. Wie viel haben wir jetzt? Wir haben 30, 40, 91 Einwohner wieder. Aber trotzdem immer noch ein kleines Problem, weil die meisten halt sehr jung sind. Wir haben sehr viele Kinder. Und Kinder sind zwar gut und recht, aber bringen mir im Moment nicht viel. Hätte ich eigentlich lieber Erwachsene, die auch arbeiten können. Weil ganz ehrlich, ich meine, klar stehe ich für Kinderarbeit ein bei Banished. Aber anscheinend ist Banished halt schon so real, dass Kinderarbeit doch nicht erlaubt ist. Also, ja. Tut mir leid, Kind. Ein anderes Mal vielleicht. Vielleicht gibt es einen Mod für das. Vielleicht gibt es einen Kinderarbeitsmod. Liebe Modder, Kinderarbeit, ist das denn kein Thema? Ich meine, es ist ein Game, okay? In einem Game darf man ruhig Kinderarbeit anbieten. Natürlich mit guter Entlöhnung. 2 Peitschen pro Tag, eine kalte Mahlzeit, ein harter Boden zum Schlafen, wie sich's gehört. Nur das Beste vom Besten. Für uns Hersteller natürlich. So, okay, da, das erste Häuschen ist soweit, zum können gebaut werden, so muss ich sagen, nicht zum Haus, das zum gebaut werden, und da fängt es auch schon an. Und es ist auch schon fast fertig. Nur 91%, 93%, komm schon, du schaffst es, Chaka! 96%, 98%, bam, 100% und es ist leer. Ah, top. Weißt du, da gebe ich mir so viel Mühe, aber nein, es bleibt leer. Es bleibt einfach leer. So, wie sieht es denn da aus? Das können wir dann langsam, aber sicher irgendwann mal wieder in Betrieb nehmen. Momentan leider noch nicht. Ah, schau jetzt. Ja, habt ihr gesehen? Ist wieder jemand eingezogen da. So, der ist jetzt auch fertig. Und wie sieht es da aus? Oh, da sieht es so schlecht aus. Da wird das nächste Haus ist bald fertig. Ja, es geht langsam vorwärts. Es geht langsam, aber sicher vorwärts. 94 Leute sind wir schon wieder. Also innerhalb kürzester Zeit. Letzte Folge haben wir angefangen mit Wiederaufpopularisierung, oder wie man sagen, von unserem kleinen Banish Town Trollheim, Trolldorf, wie habe ich es eigentlich genannt? Trollheim habe ich es natürlich genannt. Und ja, es geht langsam, aber sicher voran. Der Wald ist nicht zu stark dezimiert worden, wie mir scheint. Das funktioniert alles wunderprächtigstens. Und sind wir mal ganz ehrlich, wenn ich jetzt die Schule ausschalte, hätten wir gerade wieder 20 freie Arbeiter. Mache ich aber natürlich nicht. Weil ich möchte ja gebildete Leute haben. Gebildete Leute brauchen weniger Werkzeug, also respektive die Werkzeuge haben länger, sie essen weniger, sie tun weniger Loks verbrauchen für zum Heizen und so. Also von dem her gesehen eigentlich eine recht gute Sache. Darum bin ich eigentlich der. Oh, wir haben wieder einen Trader. Was bringst du mir? Du bringst mir Seil. Oh. Ja, was, drei Seil? Das ist mir für Arsch. Ah, da habe ich schon gekauft. Also ich habe. Wir sollten wieder Tools haben. Wir sollten wieder Tools haben. Theoretisch müsste ich das jetzt gekauft haben. Inventory. Wo sind die Tools? Iron Tools vielleicht? Iron Tools tatsächlich, aber die sind auf 0. Jetzt vielleicht auch Tools im Allgemeinen. Tools, nein, aber wahrscheinlich jetzt noch irgendwo Steel Tools. Wo sind, da müsste die irgendwo sein. Stone. Steel Tools auch noch. Aber ich muss die gekauft haben. Vielleicht sind sie unter. Ah, schau, jetzt da sind da 150 Stück haben wir wieder. Okay, und jetzt sind wir bei dem gerade mal ordern. Ah, haben wir schon. Haben wir schon. Ah, das ist ja tipptopp. Das ist ja wunderbar. Gut. Danke vielmals. Kannst du gerne wiederkommen. Every visit. Gut. Gut. Wunderbar. Wunderprächtigstens. Weiter so, weiter so. Gefällt mir. Okay, also. Wir haben kein Werkzeugproblem mehr. Wir haben 12 freie Arbeiter. Wir haben neue Häusli, wo 2, 3, 4, 10 davon leer stehen, aber wir haben neue Häusli. Wir können das hier fertig bauen, was jetzt angefangen worden ist. Würde ich sagen, tun wir doch langsam die Forester wieder einstellen. Und zwar würde ich gerne den hier wieder haben. Jetzt ist die Frage, wie viel? 10? Wo sind meine Forester? Okay, also da mit den Bäumen sollte jetzt wieder laufen. Theoretisch. Wo sind denn die überall? Ich weiß gar nicht, die versteckt. Da ist noch einer und da ist noch einer. Alles klar. Okay, das sollte wieder laufen. Das heisst, man sollte jetzt kontinuierlich wieder Holz reinbekommen. Holzproduktion ist wieder im Gange. Das heisst, wir brauchen keine freie Arbeit mehr zum Holz abbauen. Das heisst, ich kann meine freien Arbeiter dazu verwenden, zum Stahl oder Stein abbauen. Und momentan würde ich doch sagen, Stein ist wichtiger. Wieso ist jetzt auf 2? Was? Wieso brauche ich zwei Arbeiter? Für was brauche ich zwei Arbeiter? Was bin ich denn da am? Ach, das bin ich natürlich am Bauen. Ja. So viel zu dem Thema. Da würde ich sagen, wir machen doch da wieder ein bisschen weiter. Würde mich freuen. Tue ich mal 5 rein für den Anfang, bis wir da wieder 10 haben und dann kommen wir da wieder 5 rein. Gut, die Schule ist überfüllt, das ist auch gut. Und ja, was ich natürlich wieder könnte einstellen, wäre ein Herbalist. Herbalist. Müsste der da sein? Ah, haben wir ja. Haben wir ja. Ja, wie sieht es denn da aus? Wie viel? Okay, Medicine haben wir noch gerade mal 2, 3. Herbalist, wie viel habe ich denn von diesen Herbalist? 4 von 4, okay, also die sind alle am Arbeiten. Das ist in Ordnung. Das muss so. Dann, was könnte denn, also die sind wieder alle da. Fuel braucht es noch nicht. Gatherer, von denen könnte ich eventuell mal wieder ein paar einstellen. Aber zuerst Stein. Wir brauchen Stein. Das ist ganz wichtig. Für zum Bauen natürlich. So, 10 sind wieder da, das heisst, da kommen wieder 5 rein. Und so weiter und so fort. Das heisst, sobald wir wieder 10 haben, kommen wir wieder 5 rein. Okay. Ein Haus ist immer noch leer, sobald das besetzt wird, werde ich dann da wieder weitere Häuser bauen lassen. Weil wichtig. Das ist sehr, sehr wichtig. Am besten tue ich schnell pausieren. Und dann tue ich da schon mal die Häuser bauen. Da und da. Dort geht es nicht. Dann muss ich das halt von unten her machen. Ja, der geht nicht. Gut. Dann sagen wir da mal alles pausieren. Also sicher mal die drei. Und die anderen können schon mal die Materialien hinten beschaffen. Hinten schaffen. Oh nein. Jetzt haben wir ein Problem. Glassworks. Ich kann doch da irgendwo. Ich doch da mal ein Dings gebaut. Nicht? Habe ich da nicht mal irgendwo ein Hospital gebaut oder so? Ich habe es gemeint auf jeden Fall. Da haben wir es. Glück kann einmal. Nein, das muss ich so machen. Zack. Und da ist ja auch gerade eine zugewiesen. Wunderbarstens. Was haben wir denn überhaupt? Wir haben wo steht, was er hat? Wo steht's? Irgendwo müsste es doch stehen. Influenza. Okay. Ja, Grippe im Grunde genommen. Grippe. Ich hoffe, die Grippe rafft jetzt nicht schon wieder das ganze Dorf dahin. Aber ich denke es mal nicht. Vor allem, da wir ja dann können reagieren mit dem Hospital und mit dem Spital, wo die können geheilt werden, müsste es eigentlich funktionieren. Ist mein Dorf darum so klein? Ich weiß es wirklich nicht mehr. Es ist schon ein Zeitchen her. Wie schon erwähnt. Large Smithy. So eins von zwei. Wie viel Black, wie viel von denen muss ich denn? Also ich meine, oh, 6. Ja, habe ich nicht gesagt. Okay, 5. Es ist nicht so einfach. Es ist nicht so einfach. Vendor. Vendorisieren wir mal wieder. Okay, er bringt mir Marble Statue, so, Cloth und Gold Ore. Ja, das bringt mir alles. Momentan noch nicht. Was bringst du? Was kann man bei dir ordern? Tools vielleicht oder so? Nein, der bringt eigentlich nur Verarbeitungsgüter. Ja, ich denke, von dem brauchen wir nichts. Oder noch nicht. So weit sind wir noch nicht. Wir müssen mal zuerst schauen, dass unser Dorf wieder einigermaßen funktioniert, wie es sollte. Da haben sie einfach immer noch nicht geschafft, alle Loks hinzubringen. Da bin ich gar nicht erstaunt drüber. Oder machen sie zuerst die Häuser fertig? Echt? Sieht auch nicht genau aus. Ja, draussen schlafen die einfach nicht. Und ein paar haben ein bisschen kalt, aber das ist ganz normal. Wir haben ja nur einen Woodcutter, soviel ich weiss. 2, 3. Okay, wir haben 3. 5. Vielleicht haben wir auch 5, ich weiss es doch nicht. Ja, wir haben 5. Also theoretisch müsste das nicht funktionieren, aber eben. Wer bin ich schon? Wer bin ich schon, um das können behaupten? So, wie sieht's aus mit dem Stein? Wir haben 22 Steine. Wenn wir... Nein, wir wollen nicht. Wir wollen nicht. Nein. Aber wir haben wieder 29 Kinder. Das Haus ist voll, das heisst, wir können langsam wieder anfangen bauen da. Eigentlich wäre ja alles um, sie bauen jetzt einfach nicht. Ist ja auch in Ordnung eigentlich. Ist ja nicht so, dass ich mich jetzt gerade würde darüber aufregen, jetzt gerade in dem Moment, dass die überhaupt nicht vorwärts machen. Nein, überhaupt nicht. Ich meine, wie käme ich nochmal dazu? Wie käme ich nochmal dazu? Okay, mach ich da mal ein bisschen vorwärts, dann brauche ich wieder neue Häuser. Und ich muss echt schauen, dass die ein bisschen gesünder werden. Das heisst, wie sieht's da aus? Okay, ich kann die einfach rein tun. Das heisst, Galber 16, willst du mich verarschen? Haben wir genug Steine? Wie viele Steine haben wir? Also 8 braucht's da. Ja, könnten wir natürlich schon ein paar Sachen machen damit. Okay, weißt du was? So. 5 soll ich da mal lange, dann tun wir da bei der Gabel her. Mal 5. Dass wir von dort ein bisschen Gemüse und so bekommen. Vielleicht wird jetzt ein bisschen gesünder, ich weiß es nicht. Die andere Frage ist natürlich auch, wie sieht's denn da aus mit den Mediziner? Ja, jetzt, wo sind die? Sind die da gewesen? Nein. Sind die da gewesen? Sind die da gewesen? Sind die da gewesen? Da. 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 Nein, die müssen irgendwo da gewesen sein. Nein. Wo sind die? Nein, da sicher nicht. Das, nein. Ernsthaft jetzt, wo sind die? Herbalists. Wo sind da die Herbalists? Ja, liebe Zuschauer, willkommen im Ich suche jetzt mal den Herbalist. Sawmill, nein. So, Pit. Ist das da gewesen? Nein. Nein. Ores and Minerals. Shorehouse, nein. Ja, jetzt aber mal ernsthaft, wo ist das Zeug? Das sind Cropfields. Ernsthaft, ich find's nicht. Ist es da? Sehe ich irgendetwas nicht? Ich suche den Herbalist. Das ist Gatherer's Hut, das ist das. Dann haben wir da Diary, Oil Press, das sicher nicht, das ist von den Mods. Da auch nicht, das ist von den Tieren. Das sind die Gärten und das sind die Gehege. Forest and Lodging, nein. Logging. Das Mine, nein. Das auch nicht, das auch nicht. Gut. Fabrics and Fiber. Nein. Da haben wir den Schmied, da haben wir den Bötlibauer, da haben wir den Vasenbauer, da haben wir den Brickwoods-Dings, da haben wir irgendwelche Sachen, Kerzen, Building Supply, Melting House, Statue Cow, nein. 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 Ich finde es gerade überhaupt nicht. Okay, dann verschieben wir das Ganze doch auf ein anderes Mal, wenn ich den wieder baue. Vielleicht finde ich es irgendwann mal wieder. Momentan nicht, ja, ist halt so. Ich habe eigentlich noch einen weiteren Herbalist bauen. Aber anscheinend lässt mich das Spiel nicht. Ist das da vielleicht irgendwie? Trade Buildings. Nein, kein Silo, Water, Meat Locker. Nein. Ressource Depot auch nicht. Ich habe ihn gefunden. Ja, dann führt da überhaupt ein Weg an? Ja, da führt ein Weg. Ich würde sagen, da. Dann machen wir da das Wägli. So. Und da ist der nächste Vendor. Vendore. Trader. Trader. Ein Trader, genau. Das ist der Trader. Das ist der arme Kerl, der auf seinem kleinen Bötli durch die ganze Welt schippert und Sachen anbietet und kauft und verkauft. Ich würde sagen, wir sehen das nächste Mal, was der so dabei hat. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit. Vielen Dank fürs Zuschauen und ciao zusammen.